Liebe Harald, vielleicht möchten Sie uns auch noch etwas sagen von Ihrer Seite aus, was Ihnen wichtig ist. Ich möchte mich bedanken bei QVC für fünf wundervolle Jahre, beim ganzen Team. Ich möchte mich bedanken bei den Models und vor allem bei den Kundinnen, denn ich muss sagen, die waren eigentlich, für die haben wir es gemacht und die sind in meinem Leben eigentlich die wichtigsten und spielen die Hauptrolle. So und wir haben jetzt hier noch eine kleine Hallo, eine schöne Überraschung für Sie und zwar von QVC, auch von der Geschäftsleitung, möchten wir uns natürlich recht herzlich bei Ihnen auch für die vielen, vielen Jahre der Zusammenarbeit bedanken. Ich danke Ihnen. Ja und vielen Dank auch an die Kundinnen, an Sie alle und es fangen alle an zu weinen hier. Sie kommen noch mit uns. Am Ende. Und vielen Dank für die Models. Es war wunderbar mit Euch. Hat so viel Spaß gemacht, ja? Dankeschön. So Mädels, kommen jetzt heute nicht alle. Ist ja niemand gestorben. Vielen Dank, Herr mein Schatz, ja. Dankeschön. Vielen Dank. Eigentlich gehören die Rosen den Kundinnen. Danke, mein Schatz. Vielen Dank. Vielen Dank, Bruna. Dankeschön. Ja und vielen Dank dem ganzen Team. Hier ist ein Riesenteam immer im Hintergrund, die alle mithelfen, damit so eine Show stattfindet. Ich bedanke mich, bedanke mich ganz herzlich bei den Kundinnen und ja. Wir danken, dass Sie da waren. Wie kann ich auch als Josef sagen, es war sehr schön, es hat mich sehr gefreut. Wir danken, dass Sie da waren, liebe Herr Glöckler. Und wir haben natürlich jetzt noch was vorbereitet zum Anstoßen natürlich auch. Das ist ihm alle blau. Danke schön. Dankeschön. Und wir stoßen natürlich auch darauf an, wie gesagt, alles Gute weiterhin für Sie. Ihr Partner hätte da auch gleich besorgen können. Ja, das stimmt. Ja, schön, schön. Alles Gute. Und auch für Ihren weiteren Lebenswillig. Und Ihnen natürlich auch, liebe Zuschauer, vielen Dank fürs Zuschauen, dass Sie hier wirklich auch weiterhin die Freude gehalten haben. Vielen Dank. Ja, danke schön. Alles Gute, danke schön. Danke schön.